Das ist die Partybox Encore. Ich habe mir gedacht, wir machen mal einen kleinen Outdoor-Soundcheck. 100% Lautstärke haben wir schon erreicht. Ich gehe ein paar Schritte zurück. Ja, das ist bassmäßig echt nicht schlecht. Lautstärke ist dafür jetzt im Vergleich zur Boombox 3 nicht so hoch. Ich habe den ersten Bassboost aktiv. Zur Seite verändert sich ein bisschen. Ich gehe noch ein paar Schritte zurück. Wir sind jetzt schon echt ein Stückchen weit weg. Aber man merkt, Lautstärke nimmt ab. Und direkt davor ist gut. Aber so zur Seite. Ja. Dann sind wir auch schon beim zweiten Lied angekommen, gleich 100% Lautstärke. Also die Stimme, muss man ehrlich sagen, ist echt sehr, sehr gut. Ja, und hier in der Nähe ist auch bassmäßig richtig was los. Hammerteil. Ich hoffe, ihr konntet euch einen kleinen Überblick verschaffen, wie die Partybox Encore klingt. Ich habe vor, jetzt noch direkt im Anschluss einen Vergleich mit der Boombox 3 zu drehen, wie unterschiedlich die sind. Aber hier und jetzt kann ich euch sagen, das Ding haut auf jeden Fall auch ordentlich raus. Falls es von euch irgendwelche spezifischen Fragen geben sollte zu der Box oder zu anderen, schreibt mir sehr, sehr gerne. Und ansonsten bis zum nächsten Mal. Tschüss!